Vielfalt bedeutet für mich, dass ich die Wahl habe zwischen ganz vielen verschiedenen Dingen. Das kann sich auf alles beziehen, auf die Gemüseauslage im Supermarkt, auf die Musik oder die Menschen, die ich liebe, halt einfach, dass ich die Wahl habe, das zu wählen, was ich will und nicht auf eins festgelegt bin.